Jesko, wo sind wir jetzt? Jetzt sind wir hier in Lübeck bei, nee, nicht in Lübeck, aber irgendwo bei Lübeck, bei Salem Speed. Die Klingel scheint nicht zu funktionieren. Wir gucken mal, ob Christian da ist. Ist er schon wieder bei der Arbeit eingeschlafen? Gucken wir mal rein, oder? Christian ist ja so ein bisschen spezialisiert auf Lambretta. Und dann kommt er auch schon. Wir sind gerade auf dem Weg nach Lübeck zu unserem nächsten Sexy-Workshop, nämlich dem Reusenlager. Aber wenn man an der Ostsee sexy sagt, da muss man auch Christian Albrecht sagen. Salem Speed, das ist die Werkstatt von Christian Albrecht, wo er sich auf Lambretta spezialisiert hat, aber auch andere Gefährte schraubt. Richtig, Christian? Ja. Was ist denn dein Kerngeschäft? Mein Kerngeschäft über das Jahr gesehen sind natürlich alle Schäden oder alle Serviceleistungen an allen Rollern. So, es ist von der PKXL2 bis zu einer Halligalli Lamy ist ja alles mit dabei. Okay. So. Und wenn die Zeit es erlaubt, oder beziehungsweise über die Wintermonate, geht es dann in die Richtung der Restauration oder der Motorbearbeitung. Und ich mache schon sehr, sehr gerne Lambretta. Hast du das hier noch schnell abgedeckt, als du gehört hast, dass wir kommen? Das gefällt mir sehr gut. Es wird eine Supertune und die ganze Sache ist auch komplett lackiert. Geil. Nicht nur geklebt. Das gefällt mir. Das gefällt mir sehr gut. Und, wird das auch eine Lowline oder? Nein. Der Kunde selber ist größer als 1,50 und deswegen keine Lowline. Nein, der Kunde selber hatte früher eine originale Lowline. Okay. Die fährt jetzt in Hamburg. Was, eine originale Lowline? Eine originale. Also ganz kurz, kannst du was sagen, was eine Supertune ist? Eine Supertune ist ein Händler gewesen in England. Der hat sich selber mal auferlegt, so eine Art Rennlamy zu machen. Hat sie in diesen 2 Farben oder 3 Farben lackiert, entweder schwarz oder grün, und hat dann das Steuerrohr gekürzt. Ja. Komplett. Beinschild gekürzt, das war dann die Lowline-Variante, gekürzt, ne? Ja. Es gab also diese Supertune, die schon eine sehr schöne Lackierung hatte, auch gerade die Seitenhauben. Und dann gab es halt noch die Supertune Lowline. Ich glaube, nicht alle Supertunes waren auf Lowline. Nein. Und da wurde hier das Steuerrohr gekürzt und dann war der Lenker tiefer und die Lambretta vorne flacher. Das sah ziemlich gut aus, aber wie gesagt, wenn man größer als 1,50 ist, dann führt das Abstrecken von 10 Kilometern zu Rückenschmerzen. Aber es sieht verdammt geil aus. Also das Ganze ist natürlich wieder Christian-Style, ne? Dass hier alles glänzt und dass er mit Handschuhen arbeitet, um es zusammenzubauen. Anders geht's nicht. Anders geht's nicht. Die Besonderheiten hier dran, es wird, oder anders gesagt, die speziellen Teile, die hier verbaut werden oder sind Originalteile. Es kommt hier ein originaler Smith-Tacho rein, der kleine Runde. Es kommt Pathfinder ran, das sind die Originalen. Dann was ganz Besonderes, das wurde angefertigt, das ist nachher eine mechanische Welle für das Drehzahl oder für das Drehzahlimpuls. Ist am Motor angeflanscht. Ach was? Ja. Ja, leck. Das gibt's doch nicht. Das ist ja aber. Das ist ja cool. Das ist eine mechanische Drehzahlabnahme. Aber die ist da angeflanscht. Das ist hier aufgeschweißt. Ne? Hier drunter sitzt das Kettenritzel und damit ist das verbunden über. Die Front-Sprocket-Schraube ist eingehüllt, die ist eingeschnitten und hier dieses Teil hat im Prinzip auch, ist auch flach und ist eingeschnitten und sitzt genau da drauf.
sitzt da drin. Und das, was das Frontsprocket dreht, also die Kurbelwelle, wird auf einen mechanischen Drehzahlmesser hier. Die Frage ist natürlich heute, warum macht man sowas? Man kann so kleine lustige Elektroabnehmerchen hinbauen und dann funktioniert das alles und wahrscheinlich auch noch zuverlässiger als das. Warum macht man das so aufwendig, ganz einfach? Weil es geil ist. Weil es ein Hobby ist. Und weil du es kannst. Ne? Ja, genau. Weil es ein Hobby ist und weil es geil ist, ja. Sowas finde ich immer super. Also manchmal finde ich so, gerade so unnötig es ist, so schön es ist und so cool es ist. Ja. Aber jetzt musst du uns natürlich, also jetzt hast du verloren, jetzt musst du uns die Seitenhaube zeigen. Also das ist halt das, ja, das ist das typische Supertune-Design. Das hat mich vor allem gerne auf den SX200 Backen, Seitenhauben. Und das ist halt. Das geht ja auch nur damit. Ja, das geht ja auch nur mit SX. Ja, also jedenfalls das hier, ne? Genau. Also das ist, ich finde es sehr cool. Hat mir schon immer gut gefallen. In Schwarz selten, die meisten machen es in Grün, glaube ich. Grün, ja. Aber in Schwarz mit dem Goldstreifen und dem kleinen Klavierlack. Oh, ist das sexy. Das mache ich jetzt sogar ohne Handschuhe. Seit wann machst du das denn hier? Seit wann machst du Salem Speed? Salem Speed war als Nebengewerbe seit 2012 und hier in diesen Hallen mache ich das seit 2016 und ich habe heute Morgen mal durchgerechnet, insgesamt bin ich jetzt in diesem Jahr im 34. Jahr mit italienisch-spanischen Zweitaktern. Christian und ich, wir sind auch uns zweimal über den Weg gelaufen. Das erste Mal tatsächlich in meiner alten Heimatstadt. Damals haben wir schon zusammengeschraubt und Christian hat mich gerade daran erinnert, dass er das Schrauben von mir gelernt hat, richtig? Ich sag da jetzt nicht zu. Nein, er hat mich daran erinnert, dass ich ein fürchterlicher Schrauber war und er mir damals schon sich die Hände über den Kopf zusammengeschlagen hat und mir geholfen hat, Motoren zu bauen. Wir haben uns dann ein paar Jahre später wieder getroffen, als ich bei SIP gearbeitet habe und wir dann professionell in Kontakt gekommen sind. Er als Rollerhändler in Lübeck. Lübeck? Wo sind wir? Wir sind nicht in Lübeck. Nein, wir sind jetzt in Schmielau bei Ratzeburg. In jedem Fall ist das ja hier auch eine Rollerfahrer-Hochburg, wenn ich das richtig sehe. Also es gibt, glaube ich, sehr viele, also schon seit den 80er Jahren sehr viele Clubs, sehr viele Roller, sehr viel Customizing in der Gegend. Ist das richtig? Ja. Hier ein Ort weiter. Da seid ihr wahrscheinlich durchgefahren, ist ja ich sag mal, mit eines der größten Customizer in Deutschland oder Norddeutschland. Jens Kruse. Jens Kruse, ganz klar. Mit dem arbeitest du auch zusammen, oder? Genau. Jens ist der Haupthersteller der Salem Speed Spezialteile für Lambretta, weil er halt die Firma dafür hat. Das kann ich ja nicht selber machen. Okay. So, übrigens, wenn ihr die kaufen wollt, ne, gibt es natürlich bei SIP, keine Frage. Natürlich, selbstverständlich. Und sie sind auch jetzt gerade in Bearbeitung und sind auch demnächst wieder lieferbar. Demnächst wieder lieferbar? Ja, okay, ich hätte mir nicht gefragt, ich könnte dir sogar ein paar Sachen mitgeben. Okay. Ja. Und ansonsten muss man fairerweise sagen, dass der norddeutsche Raum hier oberhalb der Elbe auch schon früher die ältesten und etabliertesten Clubs, die Scooter-Clubs hatte, wenn man das mal so betrachtet. Ja? Jetzt haben wir viel über Lambretta gesammelt. Jetzt wollen wir welche sehen. Okay, unschwer zu erkennen. Eine GP, aber eine... Ja, ich bin überfragt. Erzähl's mir. Das ist ursprünglich eine wirklich selbst importierte indische Sil. Das ist doch eine indische. Das ist eine indische Sil, komplett. Die ist auch wirklich selbst importiert worden und stand dann auf dem Hof. Und wir haben sehr viel gelacht, haben ganz viel gelacht und haben gesagt, was müssen wir tun, damit dieses Fahrzeug fahrbereit wird. Und jetzt ist sie bis auf so ein paar Teile, befindet sich hier nichts mehr Indisches dran. Okay. Also ganz kurz nochmal zur Erläuterung. Wir haben ja auch wieder bei Lambretta Modellkunde-Video haben wir gesagt, es sind damals viele Teile nach Spanien gegangen. Die haben wir bis in die 80er Jahre produziert. Aber die letzten Maschinen der letzten Baureihe, also nämlich DLGP, sind nach Indien gegangen zu Sil. Wo wir gerade warm werden, willst du uns noch einen Roller zeigen? Den habe ich ja in den letzten 1,5 Jahren gebaut, zeitgleich mit der LES. Okay. Der Kunde ist ganz verrückt. Der steht halt auf diesem nicht ganz Skeleton, noch nicht ganz Mod. Das ist so ein Zwischenbereich. Eigentlich ist es so ein nackter Mod-Roller. Also man muss das ein bisschen erklären. Ne? Skeleton-Style kommt vor allem aus dem Lambretta-Bereich. Und die Lambretta, die hat ja
wie man hier sieht, die hat so einen Rohrrahmen. Ne? Das haben wir auch schon mal bei den Modellvideos ja alles erklärt mit dem Rohrrahmen. Und wenn man alles abschraubt an Metallteilen, dann hat man nur noch das Skelett. Ne? Also hier dieses TV, ne, das war auch sehr charakteristisch für die 60er Jahre. Dann diese lustigen kleinen Strohhalme oder was das ist, um die Kabel gewickelt. Bonanza-Rad. Genau, Bonanza-Rad, ne? Fehlt nur noch der Eisstielmotor. Ja. Und die Scheibe und diese durchsichtigen gelben Griffe, das ist halt sehr charakteristisch für die Zeit gewesen. Plus Two-Tone-Lackierung hier in dem Grün. Und das ist schon so Eierschale eher, ne? Ja, was wichtig ist, bei dem Fahrzeug zu wissen, das ist eine originale spanische GV 175. Davon gab es nur 2300 Stück. Okay, und dann zuletzt sehe ich noch hier das, Ja. wie wir auch in den meisten Werkstätten schon gesehen haben. Hier steht natürlich ein Armerschläger P4, ist auch das gleiche Modell, wie bei uns bei SIP in der Werkstatt steht, wenn ich das richtig sehe. Und da drauf stehen zwei Perlen, nämlich die letzten spanischen Lampretten oder Servetten oder Servietten, gleich im Doppelpack sind zu finden. Ja, an diesem, also da muss ich fairerweise sagen, an diesem Fahrzeug ist alles verbaut, was der Tacho kann. Okay. Hier ist auch, fast ein vierfacher Kabelbaum drin. Ich habe mir jetzt mal auferlegt, alles anzuschließen und zu verbauen, was der Tacho kann. Okay. Ja? Und wenn es darauf, oder wenn ich dann mal irgendwann fahre, dann nehme ich halt auch noch meine Lambda-Messung und kann dann unterwegs noch Lambda-Messung machen. Aber ansonsten ist erstmal alles eingebaut, was der Tacho kann. Alles klar. Ja. Sehr schön. Ich würde sagen, das war jetzt alles ein bisschen spontan. Ja. Und wir haben fürchterlichen Kaffeedurst. Das machen wir erstmal Cut, oder? Ja. Was ich ganz interessant finde, Christian hat hier so eine kleine Wand mit Aufkleber. Ne? Und erstmal vielen Dank, Christian. Er hat hier noch mein Komodos-Aufkleber tatsächlich noch. Aber es sind auch fast alle Stationen, zu denen wir fahren. Ne? Das ist das Reusenlager, da fahren wir später noch hin. Dann hier sind die Welfen. Und ja, vorhin habe ich noch mehr gefunden, aber es ist eine schöne Wand. Hier ist natürlich auch SIP. Und genau, alle dabei. Ja, Christian, vielen Dank, dass du uns so spontan hier empfangen hast. War sehr interessant, endlich mal deinen Laden zu besuchen. Und so interessante Projekte wie das hier zu sehen, da bin ich echt so ein bisschen schockverliebt. Ich habe zu danken, auch für den spontanen Besuch, hat mich sehr gefreut. Ich hoffe, dass der ein oder andere vielleicht einen Eindruck bekommen hat von dem, was ich hier werkel. Und wenn jemand noch in seinem Schuppen irgendwo eine Lambretta gefunden hat, die er vielleicht schön machen will, lassen will, dann kann er sich gerne melden. Immer herzlich gerne. Der ein Lambretta-Projekt umsetzt, schön sauber und sowas. Christian, Salem Speed. Meldet euch, wenn euch das gefallen hat. Wenn ihr weitere sexy Vespa und Lambretta-Workshops sehen wollt, dann Herzchen drücken, Bimmel drücken und bis bald.